Ich habe ein Leben voller Laster geführt. Ich habe immer den großen Hunger gespürt. Mein Appetit war groß und unersättlich. Für ein Stück Fleisch war ich bestechlich. Ich habe oft die doppelte Portion verlangt und nur selten dem Koch gedankt. Das viele Essen war ein Kampf ums Überleben. Es konnte nie genug Nachschub geben. Aber plötzlich traf mich ein neuer Schmerz und ich wusste, es war mein volles Herz. Gequält am Boden spuckte ich Blut. Und als ich es sah, lernte ich endlich die Mut. Franz Bremer, bleibt gesund.